Muskulöser werden. Ja, wart emal, das hammer gleich. Ich hab doch, wo is mei Apparat? Da is er. Power Level hoch. Und zwar muskulöser. Is aber da so finster schön. Das weiß ich. Meine Lampen sind fort. Jetzt brauch ich im Moment eine Deckenlampen. Irgendwann, gell? Scheißegal. Nehmen wir die da. Oder wart emal. Jetzt wenn ich. Moment, die weg. Dann tu ich eine da her und eine da hinten her. Dann is dann nicht ganz so finster. Da kommt er schon. Einen Drink genießen. Wow, schön. 24 Stunden meditieren. Dann nimmt er sich aber ganz schön was vor. Und muskulöser und Telefon. Die Jamie Julina, nein, die kenn ich nicht. Dog, dog, dog. Nibby, nibby for a goggle. Genau, scheiß zusammen. Das depperte Rindviech. Jetzt erstmal ein bisschen meditieren. Und da drinnen fehlt mir ein Schreibtisch, gell? Fällt mir auf. Und mein Nachttisch. Scheiße. Wart einmal. Bisschen ausbessern, gell? Mein Schreibtisch. Geht nimmi da, wenn nimmi da. Tadellose Arbeit. Nein, der passt nicht. Der Stabilschreibtisch 9000. Nehmen wir den. Und dazu brauche ich einen Stuhl. Ein Stuhl. Der Plüsch- und Plumpstuhl. Nehmen wir. Und zwar in. Nehmen wir in Rot. Weg das. Und dann brauch ich da drin noch eine Lampe, gell? Scheiße. Hol ich fort. Aber diesmal nimmi die Deckenlampen. Die Fledermauslampe. Gott, ist die groß, na gut. Kann schon gehen. Und dann brauch ich wieder meinen Commodore 64. Der Commodore 64, wo war der? Da ist er, seht das. Und wieder deutlich besser, gell? Nachttische kommen später. Was sagt er? An Hubertus seine Arbeitseinstellung. Warum? Er meditiert, sollte aber eigentlich in der Arbeit sein, oder wie? Tatsächlich, schön. Er ruft wahrscheinlich die Bundeswehr an. Nicht einmal. Die Dorothy, nein. Zam, zam, zam. So, mit die Dorothy. Das ist doch wohl die Schachtel, oder? Die steht auf junge Burschen. Rangehen, nein. Sie könnt ja aber penna geh. Schau mal, die Blair. 1000 Simoleons im Wellness-Center ausgeben. Wie schaut denn aus? Der Wellness-Center. Jetzt is natürlich die Frage, wo das Ding war, gell? Der Wellness-Center. Partner werden, nein. Saloon. Für 1000 Simoleons. Bräunung aufsprühen lassen. Machen wir mal. Eine Körperbehandlung. Vulkanerdebad für 1500. Wow. Her damit. Ich mein, die Kohle hab ich ja. So arm sin wir ja auch wieder nicht, oder? Ja, du, nicht, schön, Holzhacker. Und? Alter, hau zu. Samar. Oh, ich seh schon, das Mal wird nichts mehr. Ja. Na gut. Temporacher. Was hab ich? Einen Starpunkt erhalten. Wer? Sie nicht, gell? So kann ich. Ja, die Viere. Ja, brauch ich grad noch einen, gell? Oh, nashu. Er ist wieder hängig. Jarka. Der Richie Meiji. Ein Vietnam-Veteran. Hey, Schneeweißchen. Sitzen. Was haben wir, Mikey? Du sollst doch normalerweise einen Computer hacken, oder? Ja, sag mal. Moment. Da ist sehr finster. Ich brauch ja vernünftige Wohnzimmerlampen. Deckenlampe, Tri-Light. Ui. Ich weiß ja nicht. Oder? Wow, schön. Jetzt hab ich mein Regal schon, ist auch gut. Mein Gott. Mir fehlt die halbe Wohnungseinrichtung. Na, was ist denn los? Schön, es regnet. Das war's, ja. Schön, wie die rennen können. Geil. Da, was ist denn das, ey? Es regnet und dann rennen alle. Ja, pass auf, der Hubertus schloft. Er könnte dann was mit die Ohrstein. Ach so. Den hat der Hubertus zerschlungen, gell? Vampirauge. Ein Edelstein. Rauchquarz. Wo waren mer? Beim Hubertus. Der misst da nochmal duschen gehn und essen. Ja, aber schon näher. Er trifft schön. Durchnässt. Mikey, wart einmal. Wir haben ja lauter Rest im Kühlschrank, gell? Die können wir fort. Was? Seit wann läutet das? Das hat er noch nicht geläutet, oder? Ja und? Wer war da? Die Jenny ist von uns gegangen. Was? Die Jenny ist abgeratscht, schön. Ich hab sie zuletzt angeschlagen. Gottes Willen. Eine Katastrophe, gell? Mikey, wie schaut denn aus? Wo kannst du mal? Pass auf. Das Ding wieder zuscheißen, gell? Das geht wieder. Und dann tät ich mal sagen, schlafen gehen. Und zwar extrem. So, mit die Blair. Total ausgehungert. Und die müssen ebenfalls ins Bett gehen. In 7 Tagen ist Winter. Geil. Das darf nicht wahr sein, da ist auch finster. Warte mal. Da muss ich ein bisschen nachbessern. Pass auf, machen wir die da. Kurz und schmerzlos, gell? Und dann haben wir die da. Dann haben wir da, ja. Die da, ja. Weg das. Ja, da fehlt auch Lampen, schön. Mein Gott. Ja, so mal, der Eck auch da. Der arbeitet den ganzen Tag, gell? Der kommt doch gar nimmer raus. Der kann da direkt ins Krankenhaus einziehen. Er liebt die Arbeit, ja, das merk ich. Jemanden kennenlernen. Und die Carla pennt. Oh Gott, schön, da kommt er. Der American Werewolf. Ja und, Carla, wie schaut denn aus? Sie freut sich. Über was, was kann er, gell? Oder ein Liebesbrief. Sie kennen ja keinen. Sie müsst ja aber, pass auf. Gut, mal speisen. Was hab ich? Moment, irgendwas hab ich gekriegt. Das Familieninventar, da is. Wow. Was hab ich denn da alles? Eine Bauerntölpellampe. Die brauch ich gar nit. Ein digitaler Bilderrahmen. Das Problem is, ich hab kein Platz, gell? Pass auf, die Pflanzen. Da is eh so leicht, ey. Stell mir das her. Schau das. Dann schaut unten nimmer ganz so lau aus.